Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V8. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V8 komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft sind es Blockaden oder Abnutzungen im Motor oder in den Bürsten. Ignorierst du diese Geräusche, kann das langfristig zu ernsthaften Schäden führen und die Leistung deines Staubsaugers beeinträchtigen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell eine neue Bürste oder Motor. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit sie nicht verloren gehen. Sobald du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor und die Bürste sichtbar machen. Prüfe die Bürste auf Verstopfungen oder Beschädigungen. Wenn die Bürste blockiert ist, entferne sie vorsichtig mit der Pinzette. Wenn der Motor Geräusche macht, kann es notwendig sein, ihn zu ersetzen. Achte darauf, die Kabel vorsichtig zu disconnecten, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Bei der Montage ist es wichtig, die Schrauben im richtigen Drehmoment festzuziehen, um das Gehäuse sicher zu verschließen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du regelmäßig den Filter reinigen und sicherstellen, dass keine Haare oder Schmutz die Bürste blockieren. Vermeide es, grobe oder scharfe Gegenstände zu saugen, da diese Schäden verursachen können. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.